Gut eine Woche vor der US-Präsidentschaftswahl hat die ehemalige First Lady Michelle Obama vor den möglichen Konsequenzen eines Wahlsiegs von Donald Trump gewarnt. Obama trat bei einer Wahlkampfveranstaltung an der Seite der demokratischen Kandidatin Kamala Harris im US-Bundesstaat Michigan auf und fand deutliche Worte. Ich hoffe, ihr verzeiht mir, wenn ich ein wenig frustriert bin, dass einige von uns Donald Trumps grobe Inkompetenz ignorieren, während sie von Kamala verlangen, auf Schritt und Tritt zu strahlen. Ich hoffe, ihr verzeiht mir, wenn ich ein wenig wütend bin, dass uns sein sprunghaftes Verhalten, sein offensichtlicher geistiger Verfall, seine Vergangenheit als verurteilter Verbrecher, als Raubtier, das für sexuellen Missbrauch verantwortlich gemacht wird, gleichgültig ist. All das, während wir zahllose Antworten aus ihren Interviews zerpflücken, die er sich nicht einmal zu geben traut. Pick apart Kamala's answers from interviews that he doesn't even have the courage to do, y'all. In ihrer kämpferischen Rede appellierte sie insbesondere an die Männer, Trump nicht zu wählen. Let me warn you. Lasst mich euch warnen, eure Wut existiert nicht in einem Vakuum. Wenn wir diese Wahl nicht richtig hinbekommen, werden deine Frau, deine Tochter, deine Mutter, wir als Frauen zu Kollateralschäden deiner Wut. Der US-Bundesstaat Michigan gehört zu den 7 sogenannten Swing States, die für den Sieg am 5. November entscheidend sein dürften. Bereits bei den beiden vergangenen Abstimmungen fiel die Entscheidung zwischen Demokraten und Republikanern vergleichsweise knapp aus.